wieder gelichtet. Nächster Stopp Sardinien. Voraussichtlich Sardinien. We will see. Das Update, wir coachen immer noch hin und her. Wir haben gestern Abend entnervt aufgegeben und sind in eine Bucht gefahren. Beim Wetter-Update hat sich das Ganze nochmal um 12 Stunden verschoben, dass wir besseren Wind haben. Die Welle hat sich immer noch nicht gedreht, deswegen brechen wir jetzt wieder ab.